So Jungs, ihr seht, es ist der 22.6. mein Geburtstag. Ich habe gestern schon reingefeiert und heute Morgen früh aufgestanden. Jetzt schneide ich das Video für euch und es sagt euch, jetzt geht der Hasse erst richtig los. Aber ihr seht, ich habe einen 240 Hz-Monitor bekommen. Jetzt geht es richtig los Jungs und viel Spaß auf jeden Fall mit dem Video und habt einen schönen Tag. Ich feiere später noch ein bisschen mit der Family. Haut rein. Aua, ja. In meinem Leben, der Probe, der Probe, der Probe, der Probe, der Probe, der Probe. In einem Benz zieht ich die Stapel und trinkt Kaffee Sonne. Am Freitischen reserviert, auch wenn ich nicht zur Party komm. Und meine Stadt schreib, wieso hast du keine Zeit? Kauf hier ein paar Hi-Fi steig, einfach, dass sie leise bleibt. Es tut mir leid, mein Leben dreht sich nur um Cannabis. Ruf ich Stress ab, bis so ein paar Banana Clips wie in seiner Pist. Und während du so wie ein Penner lebst, siehst du mich in meinem Geh auf dreiteilige MAE's. Herr Selamir, die Straße hat mich lief, verüberroht nur aus Prinzip, bis zum Tod bei mich Bandit. Herr Kurt ist 187, Bruder Solus macht den Beat, kommt hier nur für Argentino, aber bei uns sind Krokodil. In meinem Benz. Soll ich wie ein Ghetto-Präsident? In meinem Benz. Verteil dich gratis T-Shirts an die Benz. In meinem Benz. Siehst du meine Königskette? In meinem Benz. In meinem Benz. Geh ich einfach unten mit der Gang. In meinem Benz. Geh ich auch zu Krammer an die Fans. In meinem Benz. Siehst du meine Rolli? In meinem Benz. Gestern noch in Celle drin, heute mit Ruby Sheraton. Du siehst mich im Benz sitzen, so wie Lewis Hamilton. LV und Fendi Hemd, während ich die Batzen zähle. Du trägst wieder Second Hand, wie Menschen mit ner A-Prothese. Gangster und kein Profiler, da heißt Shaken in meinem Oldtimer. Und der Benzer wird zum Lowrider-Boss in Existenz, auch wenn die Sonne nicht mehr brennt. Ich red zwar nicht von Reis, doch der Onkel steht vorm Benz. Spritz Tür, heiz im AMG AKP. Ich cruise, heiß ich fahr mit Penelope. Mit deiner Schlampe Richtung Hollywood-Hits. Denn sie tanzt ja aus der Reihe wie beim Bollywood-Film. In meinem Benz. Roll ich wie ein Ghetto-Präsident. In meinem Benz. Verteil ich gratis T-Shirts an die Fans. In meinem Benz. Siehst du meine Königskette? In meinem Benz. In meinem Benz. Drehe ich ein paar Runko mit der Gang. In meinem Benz. Gebe ich Autogramme an die Fans. In meinem Benz. Siehst du meine Rolli? In meinem Benz. In meinem Benz. Mach auch nicht. Nee. Oh. Ich werd echt nicht schieben. Ich werd einfach rechauen. Sorry. Ey. Boah, n Blockchain. Wo bellt man doch. AAH! Oh mein Gott! Der Dig hat nicht dein Jump ist her. Boah, was ist das? Ola hab ich mir gar keine Aims gesessen Was? Was hat er denn? Was hat er denn? Ey, Wichser, ich muss noch warten, müssen wir jetzt zurückkommen, diese scheiß Unkollekt sind Höhöhöhöhöhöhö